Dann schauen wir mal, was wir zerreißen da. Ui, noch gar keine Cam eingeschaltet. Ui, ui. Bist du deppert. So, jetzt aber. Ein bissel umeinander geistern. In der Open World sind mir Materialien ausgegangen. Und jetzt schauen wir mal. Oh, wieder ein bissel sammeln, also nicht so spektakulär heut. Sehr guten Morgen. So, wo geht's jetzt da hin? Schießt mir da schon wieder auf den Sack. Wurscht. Na, schnell mal den Danny Weaver abklappern. So, Burschi. Was hast du? Schaut ja gut aus. Eine gnadenlos. Unbedingt. Wie geht's? Ja, mit der AG hätt ich jetzt auch eine Idee dazu. Sich der alles beuten, missionarisch. Was haben wir denn da? Das ist mal gut. Ja, ist auch nicht schlecht. Was haben wir da denn? Ja, okay. Was macht das da nochmal? Kopfschuss-Schaden. Durch Kills ist auch nicht falsch. Ja. Weg. So, der Lazi, Lazi. Was hat denn der Casey Mendoza? Mendoza. Mendoza. Wo ist er? Da ist er. Esperanza. Guckst du. Corazón. Mendoza. Sofort. Von Feinden bewachter Ort erkannt. So können wir jetzt gar nichts, bevor ich die Dinge da alle abgeklappert hab da. Ich soll nicht so nuscheln, hat's geheißen, aber ich kann nicht so laut reden, ist noch morgens in der Früh. Wir haben alle geliebte Menschen verloren. Wir haben alle Leid ertragen. Aber nur wir Outcasts wissen, was es bedeutet, im Stich gelassen zu werden. Was? Terroristenkontrolle? Ah. Ja, was? Ah, gut. Nein, ah, da oben. So, nicht hoch. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Gut, wo kommen diese denn hier? Feindliche Übertragung empfangen. Zugangsschlüssel entdeckt. Eine Ladung, oder? Genau. E. Die is gesehen. Der. Unglaublich. So. Was da hier? Jetzt muss ich erst mal da oben rein. Und sammeln. Aber ich muss wieder mal was Neues in die Hände ziehen. Ein neuer Sharpshooter. Es ist echt nicht normal, was du Materialien brauchst. Ein bisschen was brauchst. Braucht auch kein Mensch nicht. Ja, ich hab ein wenig im Stream die Einstellungen mal angeschaut. Kann mir mal einer schreiben, ob's läuft oder nicht? Das war sehr von Vorteil. Wenn mir dann mal einer versteht. So läuft's stabil. Kommt denn da her? Nehmen wir auch noch mit. Verrückt selber. Der tickt ja ganz schön, aber da. Was, nimm das. Weißt du? Ja. Bitte. Keine. Keine. Oh ja, das ist interessant. Oh, Mann. Heiliges Blechle. Und schon war er weg. Wo sind die anderen hingegangen? Da, nur einer. Ha? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Hab dich. Jetzt musst du verbluten. Arme Sau. Guckst du. Tak, tak, tak. Weg. Wo ist denn noch einer? Aber nee. So, das war's. Gut. Dann so. Ich mag jetzt trotzdem den Bildschirm. Machen wir das mal schnell da. Ja, machen wir die da rum noch. Eine Krankheit naht. Niemand kann sich vor ihr verstecken. Hohe Mauern und Kanonen schützen nicht vor ihr. Niemand wird entkommen, wenn wir das Gift auf die Stadt loslassen. An alle True Sons, JTF und Division Agents, die das hier hören: Wir werden euch weiterjagen. Es wird keine Gnade geben, bevor auch der letzte von euch im Grab liegt. So, wo kommen sie denn? Mal von da hinten. An alle Kinder, Mütter, Väter, Großeltern, Freunde, Familien, alle, die auf Roosevelt Island wie Tiere behandelt wurden. Ich schwöre, dass die Outcasts auf den letzten derer verbrennen werden, die dafür verantwortlich waren. Wie du genug Anlauf. Vorgang angehalten. Ja. Manuelle Kontrolle erforderlich. Die True Sons halten uns für wahnsinnig. Un nochmal. So, des aa mol gesehn, wo die herkommen. Ah, scheiße, jetzt bin ich auf. Manuelle Kontrolle erforderlich. Manuelle Kontrolle. Passt doch, oder? Ja. So, die Leute. Ah, is widder en Montauk heit. Gut. Schaue mer mol noch, was der mein Tata hat. Liegt ja was rum, du. Ui. Ah, Regenbogen. Ja. Geld. Zivilisten in Gefahr. Do is er ja. So. Was hast du? Eine Schildsplitterer. Des war des Ding, oder? Schaden gegen, oh, des is gut. Mit perfekter Optimist. Jetzt, wenn ich, ich hab ja Geld, wo hab ich jetzt des auf einmal her? Hoff mer. Hast nicht genug Platz, scheiße. Ein Jägerkiller. Lauter blaue. Hammer do noch so? Warenkontrolle. Durchgeführte Reparaturen. Des is schon net schlecht do. Schaden gegen ungedeckt. Agent, schön, mit Ihnen Geschäfte zu machen. Mist. Gnadenlos, die braucht so überhaupt keiner. So. Jetzt fällt mir grad was ein. Bastelstation. Ne, net, ne, Bibliothek. Ah, nix. Gut. Das war jetzt so. So, die hab ich schon. Das hab ich ja schon, das Ding. So. Was hab ich denn do überhaupt zusammengebaut? Was macht denn der Rucksack, weiß ich gar net. Verursacht Schaden um 100. Ah. Okay. 48 is aa net so weit, oder ma do weg. Weg. Also der Stream, der hakt ein. Wieder 1000 Funklöcher drin. Warum seh ich des net do? So und so. Nein. So, jetzt. Das is e bleeds Ding. So, jetzt lass ma. Stefan, moin. Jetzt hab ich's leider zu spät gesehen. Is net so spektakulär, Alter. Was hammer jetzt do Scheens? Hoppa, von denen Krampf do. Ich brauch die Kohle, das hilft mir jetzt aber gar nix, hab ich grad festgestellt. Ich brauch die Kohle auf dem anderen Char. Dann machen wir bei SOD, is auch egal. Und Mats. Ohne Ende. Wieder, wieder. Oha, na, nix. Weg. Das ist voll. Das ist gut. Und Stefan, alles fit, ja? Bei mir nicht so ganz. Ich bin so fertig heute. Ah, da ist nochmal so eine Terroristenkontrolle. Bewacht, wo ist denn? Boah, servus. Weggemacht. Zivilisten in Not. So, und wo kommen jetzt die wieder daher? Sich nähernde Feinde erkannt. Ah. Normal da unten. Oder nicht? Ah ja. Zugangsschlüssel entdeckt. Es geht ja gut. Ah, was haben wir da? Die Honey Baker. Das braucht auch kein Mensch. Ah. Weg. Schrotttischen. Sag mal praktisch. Ja, ich wollt den hier auf den Stützpunkt. Nee, Kontrollpunkt halt. Ist jetzt nicht so spektakulär. Wie gesagt, ich muss einfach nur ein paar Mats sammeln. Was machen der da rumhauen? Am Auto. So was tut man nicht. Ich bin nicht Bursche. Hat gar nichts gebracht, weil ich wieder nicht schießen kann. Weiter. Macht so überhaupt keinen Schaden mit dem Scheißding. Na ja, gut. Ja, so, schauen wir mal, wie weit das wir kommen. Nicht so arg weit, glaube ich. Ui. Verdammt, das ist nicht wahr. Einmal. So, hier ist auch noch einer. So, wo ist noch einer? Wo ist noch einer? Und dann, ah, da ist er anschleicht, oder was weiß ich. Er will noch mal, er hat noch nicht. Schau, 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 da kommt er raus. Schau. Bin gleich am Arsch. Gut, geh nicht mehr. Was beißt denn da nochmal an? Ein Gickerl, Bruder. Geh weg. So. Gesichert. Wir müssen hier weg. Was? Wart mal, einmal diesen da. Was ich für en Rucksack hab. En schöner blauer. Na, wart, Moment. Aktivierte Direktive Rucksack hab ich an. Also Green Set Teil. Sekündchen. Bring mich da mal in Sicherheit. Weil, warum, wieso? Ich weiß schon, das macht jetzt net so viel Damage, aber das is ein Gruppenunterstützerbild. Eigentlich. Jetzt bin ich gleich instant am Arsch weg. Oh. Ja, ich hab's gewusst. Agent am Boden. Eieiei. Am schlechten Platz da. Wo, wie? Ey. Nein. Ah, Erster. Oh, Leit. Wo haut mer der da überhaupt hin? Ist doch hinten. So ein Sack. Scheiße. Ah, eben wie meine Großmutter. Wo waren sie denn jetzt da? Ich versuche es von hinten. Tja, warum musst du Treffer. War's das? Ich hab die Geisterbahn eingenommen. Ja, Mist, nicht lang. Was hab ich für einen Rucksack an? So. Den da und so gerollt. Guckst du? Waffen ist mir gar nicht ganz ausgerollt. Wegs der blutenden Wunde hab ich den noch so drauf da. Und ja, Memento ist stark und ja und bla und ich mag net, weil ich die Trophäen einsammeln, also net. Mit dem LMG-Build mag ich das net so haben, weil da musst so weit rennen. Ach so. Stürmerset, Build zusammen für Sankt Elmo. Ja, da hätt ma auch was im Angebot. Schau mal. Ein Stürmerset möchtst haben. Wo haben wir denn? Oder dann. Das da? Das da. Genau. Kannst mit der Sankt Elmo wunderbar spielen, aber wennst anfängst, da tät ich empfehlen, net sechs Rote zum Nehmen, sondern vielleicht, ja, zwei Rote oder drei Rote, dass du ein bissel Rüstung hast. Und vielleicht, wennst den hast, ein Memento, aber den wirst du noch net haben. Also so, die Waffen kannst du selber auswählen, also wurscht, tät ich sagen, weißt? Das ist das, was ich gerade hab. Stürmer ist immer gut, aber also mein persönlicher Favorit ist es net. Er macht aber am meisten Damage, brauchen wir gar net reden. Und bei mir dauert es aber ein bissel, bis ich das seh, gell, weil ist schon ein wenig älter. Braucht ein wenig länger. Das benötigt, ich kann eigentlich die Projekte auch machen, gell, wenn ich schon mal hab. Ja, hast du's gekriegt? Passt. Gern. Wennst du Erklärung dazu brauchst, schaust bei YouTube bei mir. Da ist das Set, glaub ich, drin. Glaub ich. Weiß gar net, ob ich Damage Striker drin hab. Muss ich mal durchschauen. Kann's tatsächlich nimmer sagen. Weißt du, das machst, schaust, guckst, weg. Kann man grad das Aktuelle meistens merken. So. Bist du bei uns am Discord, Stefan? Denk schon, ne? Oder, also den Stefan, den wo ich gestern geaddet hab, der hat über 10.000 SHD, da kann man von neu nimmer reden. Also bist du ein anderer Stefan. Wenn's noch net bei mir am Discord bist, der Link is im Banner von mir in YouTube. YouTube. So, was mach ich jetzt da? Nein, das is aber schnell. Kommst du, guckst du, schreibst du, schaust du, Haufen Spieler, hilft da jeder. Alles ganz gut. Bei uns ist das sehr gut. Kein Clanzwang auch übrigens, gell? Geht eh net, weil ich bin voll. Also ich bin voll, ja. Zerlegen. Bitte. Da is nur Scheiß drin. Ich glaub, ja. So viel Pech hab ich mit dem Projekt. So, da haben wir noch ein paar so Kisten. Weiß net, soll ich da den Discord-Link posten? Na, du wirst schon finden, oder? YouTube-Channel bei mir schauen, oben die verlinkten Links. Also bei den Links wird oben ist es drin. Jetzt muss ich mal schauen, ich renn da planlos durchs Weltall. Was gibt's denn da Tägliches? Coney Island. Oh. Alle zwei. Alter. Alter. Ja, dann halt Coney Island. Begeisterung. Halbe Stund hab ich noch. Na. Ja, ungefähr. Bei mir ist das leider aber ein wenig sporadisch, wann ich online bin, das weiß ich vorher nie. Oder ganz selten. Ja. Dann machen wir jetzt einfach so. Braucht den Einsatz da. Jetzt haben wir. Wer will, wer kann, der sollte mal zu mir springen und mir da ein bisschen helfen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Was noch? Sir, Division Agents versuchen, in das Gebiet einzudringen. Dann tun Sie etwas. Schützen Sie unseren Mann. Natürlich, Sir. Alles bei Ihnen unter Kontrolle? Boah, Alter. Jones, alles im Griff. Dankeschön. Danke. Mich zu unterstützen. Sag's aber gleich dazu, gell? Ich bin kein Creator, ich bin nur ein Spieler, Videospieler. Ja, und versuch mich halt mit der Kreation mancher Builds. Aber ich hab nicht die Zeit, dass ich richtigen Content da mach mit Nachrichten und bla und hin und her. Darum kann ich auch keinen Online-Plan erstellen. Wo sind jetzt die runtergefallen? Da hinten. Da sind sie. So. Gehen Sie entlang der Wandmalereien zur Achterbahn. Jetzt weiß ich nicht, hat man das gesehen? Also ich hab im Stream im Follower-Zeich da, wenn einer draufdruckt, sollte man eigentlich also ein Emblem in der Mitte vom so etwas auftauchen. Ich hab's bis dato irgendwie, zumindest seh ich's nicht so, nicht geschafft, dass der Name in dem Teil ist, sondern erst dahinter. Also sagt man nur „Danke für Follow“. Und das war's dann. Aber ich hab's noch nicht auf drei gebracht, das richtig zum Bringen. Ey. Der war nicht sackelt, alles klar. So, jetzt aber. Wo ist das Hunderl? Da ist er. Blutende Wunde bringt mir bei dem gar nichts. Ah, Dicker, das ist auch noch. Das war jetzt keine Anspielung. Aleck, da hin. totaler Morscht, wenn net. Sehst nix, was ich glaab. Ja, alle Truppen leer. Verreck. Wo soll es hie sei? Das is aber langsam umgefallen. Da is aa hie. Und jetzt? Ah, da is einer. Da versteckt sich aa noch einer, gell? Was wollen die von mir? Dass alle liegen grad. Weg. Der Feind nähert sich von den Wandmalereien aus. Setzt die Mörser ein! Sir, was ist mit unseren Leuten? Sie sollten auf das Beste hoffen und weiterhin ihren Job machen. Ja, Sir, verstanden. Ei, ei. Das ist schön. Die brauch ich gar net. Der Hund rennt aa schon davon. Und kann nimmer viel fein. So, wo sin se denn? Oder Bomben, oder? Umgehen, Zeit net. Oh. Und du? So, wo sin mer, Neger? Oh, derf ich net sagen. Ah, so war das net gemeint. Ah! Bin ich gleich instant am Arsch. Wo is denn der? Da is er. Ja, wie er. Ah, ja. Scheiß Hund. Ah, is gut. System gedrosselt. Aber zu wenig Rüstung. System wiederhergestellt. Also irgendwie das falsche Bild für das Ding da. Hallo? Schon wieder overtickert. Aa net schlecht. Quatsch. Wie? Passt. Schickt sie zur Hölle! Feuert aus allen Rohren! Ja, Sir. Ich schätze, Sie sind jetzt außer Schussweite. Bissel holprig da das Ganze. Die müssen Sie eliminieren, bevor Sie den Werfer ausschalten können. Das Hundal. Was jetzt? Zielsystem entdeckt. Wenn Isaac mir Zugang zum Leitsystem verschafft, sollte ich die Mörser von hier aus steuern können. Is ein wenig umrutschen. Ah, is jetzt wenig. Wie gesagt, ich mach jetzt nur das Daily Zeug da. Weil ich Mats brauch und dann. So weit, so gut. Sir, der Feind versucht, die Kontrolle über den Werfer zu gewinnen. Tötet sie! Sonst werde ich Sie töten. Ja, Sir. Was auch passiert, Agent, sorgen Sie dafür, dass Isaac den Vorgang abschließt. Hm? Wo is der? Da is er. Das Leitsystem wurde übernommen. Geschafft. Ich kontrolliere die Mörser. Gehen Sie zum großen Turm am Ende des Strandes. Der Baseballplatz ist nicht mehr weit. Ja, ich muss da nochmal mein Ding umdrehen. Agent, ich werde versuchen, die Straße für Sie zu räumen. Ja, die verbluten halt da ein wing so, das vor sich hin. So, noch mal einer. Kommt noch mal so ein Ding, oder? Keine Mörser mehr. Oder? Ich hätte Ihnen gerne mehr geholfen, Agent. Nee. Das passt super. Was zur Hölle geht hier vor? Sir, das Tor wurde durchbrochen. Dann kümmern Sie sich drum. Volle Konzentration, Jungs. Was hat das da? Is ja nur herausfordernd. Aber irgendwie trotzdem. Tut mir gut. Boah. Wo is denn der? Ein Schuss Rüstung weg. Da is der blöde Hund. So. Die Drohne is aa kaputt. Verbrennt. Aber der macht dann auch kaputt nix. Dort ist ein Tor. Wenn Sie dahinter die Das ist ein Tor. Rampe hochgehen, kommen Sie über die Tribüne zum Baseballplatz. Man is net glauben, gell? Und da irgendwelche Sachen zum Einsammeln gewesen? Nix. Egal. Haben wir ein paar Bullets. Ich höre eine Menge Lärm. Haben Sie die Lage im Griff oder nicht? Wenn Sie mir Ihre Ja, wo is im Griff? Aber, ach, das ist noch. Lassen Sie mich in Ruhe meine Latschen wir mal da durch. Verdammte DC-Amateure! Ja, alle noch. Oh, Digga, ja. Zuständig, ich für Tschernenko. Punkt, aus, Ende. Oh ja. Der überall sich hinstellt. So is was Treffer, gell? Stark, Mann. Und jetzt weg, oder was? Na. Es is einfach, die macht zu wenig Schaden, weil eben auf Statuseffekte ausgelegt is. Ja, logisch, brauch ich da net anfangen mit dem Set. Zumindest net allein. Die Gruppen is alles gut. Und nochmal. Da war doch auch was hinten, oder? Einmal. War net irgendwo so? Teddybärkopf. Alles klar. Ja, und da war noch so ein Waffenteil gewesen irgendwo. Ah, sind wir schon. Winziger. Boah, Alter, da is noch einer. Weg. Ja, ja. Oh, nicht so. Aha. Oh, mei Drohne macht irgendwas kaputt. Das is gut. Ich seh, ja, da is noch einer. Ah. Ja. Das Geschütz, oder? Net verrecke. Wo is denn der? Wo haut denn jetzt einer auf? Da, da, da. Was für Rüstung mehr. Wunderbar. Okay. Schwere Verwundung entdeckt. Kein Medpack mehr. Wo is auch einer? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lebensfunktionen kritisch. Wow, Alter. Ja, jetzt bin ich mal. Am Boden. Da war doch einer. Wo is er? So. Okay, es reicht. Ich greife ein. Ja, wo is er denn? Ich bin so schlecht, ich bin so schlecht. Ah, ich bin kaputt. Agent getötet. Was haben wir da jetzt? Nee. Ja. Was hat er jetzt net genommen? Oder is genommen? Ich treffe Sie am Baseballplatz, Agent. Tchernenko ist da drüben in der Sicherheitskammer. Darf nicht in die Nähe unseres Mannes gelangen. Verstanden? Systemfehlfunktion. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wow, wieder. Falsch. Das is ein Scheißplatz, ne? Nochmal. Geht aber. Das Geschütz nur noch fehlt. Da ist auch noch einer. Okay, es reicht. Ich greife ein. Das ist von dem blöden Geschütz, das dumme Ding. Was war denn der? Ding oder? System wiederhergestellt. System Fehlfunktion. System reaktiviert. Warum stirbst du nicht endlich? Warte. Und jetzt Geschütze ausnocken. Ei, ei, ei. Unglaublich. So. Wo kann man jetzt das Geschütz da ausschalten? Ach, da oben ist ich. Was ist vorne? So, jetzt. Sunny. Sunny. Ist Tschernenko sicher? Sunny. Oh, meine Fresse. Ja, der wollt nicht durchkommen. Falsche Bild angehabt am Anfang. Jetzt. Ohne Konzentration. Super. Dreihändig. Chana, Chino, Chenko. Bling. So, jetzt brauchen wir da noch den anderen Schmarrn. Ich habe Ihre Hilfe nicht verdient. Wilson. Was ich getan habe. Geht schon mal. Was genau mich tun ließ. Schreibt's mir bitte ein, passt der Stream, hängt er bei YouTube oder läuft er gut durch, weil ich den Encoder anders eingestellt hab. Gute Dings, Qualität. Oder nicht. Aber nice zu wissen, was ist jetzt los? Das kenn ich doch schon. So, jetzt haben wir da kein Baseball und dann brauchen wir Vergnügungspark, oder? Haben wir den auch noch? Nein. Z, Y. Oha, schlecht. Geht es nicht? War da grad oder was? Scheinbar. Das ist der andere, was ich brauch. Den geworben Baseballplatz. Ja, sicher, da war ich doch grad. Dann gehen wir dort zuerst zurück. Uah, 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 uah. Ganzen Scheiß da mal verscheppern. Was haben wir jetzt da Schönes? Da brauch ich das noch. Uiuiui. Ist da eine Kiste? Keine Kiste? Ja, da muss ich schnell noch mal zurück was holen. Ja? Bin da wieder zurück. Ich möchte nach New York, hallo? Ach, da muss ich da hin. Ah, New York, Depp. DC. Oh. Oh, wieder Dings. So. Frühstückskaffee. Ja. Frühstücks-TV. So wollt ich sagen. Also die Handfeuerwaffe, die wollt ich mitnehmen. Dann kann man die schon mal nach oben leveln. Was willst du denn? Braucht eh keine Sau. Was? Ich hab Lootbar an. Das bringt mir jetzt gar nix. Drum funktioniert das wieder nicht. Ja, aber das Falsche. Wo ist denn die? Das kann doch, wo war denn die hingebracht? Spinn ich jetzt komplett? Lager. So. Wo ist mein Lieblingsteilchen? Tabula Rasa. Königsmacher, Money Schild, da, da, da. Okay, bin jetzt blöd. Wo ist denn das Ding? Sauber. Hat sich verkrümelt. Unglaublich. So ein Geschlampratz beieinander. Sie betreten einen sicheren Bereich. Ja, betritt mal. Damit das Ding da rein, was ich brauch. Na, Inventar. Da, Winter, was da ist. Eine mit dir. Hat noch irgendwas Gescheites da, was ich dann. Da, den da vielleicht? Skorpion, ne, hab ich zweimal. Melden, anmelden. Abmelden, anmelden. Ummelden. So. Das da. Das. Sicherer Bereich entdeckt. So, jetzt nochmal. Die da is net gut. Die war gut beim Detektive-Set. Keine Vorstellung gehabt. Was wollt ich denn jetzt? Wollt ich da haben? Waffen. Was? Ja. Is da. Sleipnir sitzt ohne Sleipnir. Is ein Schmarrn. So, was haben wir jetzt da drin? Da haben wir jetzt den drin. Ja. Haben wir noch ein bissel Bullets. 50 mehr, haben wir 100. Scheiße, scheiße. Sehr schön. So, was noch? Ba, ba, ba. So, jetzt gehen wir wieder weiter. Brauch ich noch den? Brauch ich noch? Mann, falsch. Da haben wir Projekte, tägliche. Vergnügungspark brauchen wir noch. Vergnügungspark. Ist das da? Ein Stündel geht noch. Vergnügungspark noch. Geht's ja. Wo sind sie denn alle? Da sind sie ja. Nein! Ah. Scheiße. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ma'am, die Division ist bei der Spielhalle. Kümmern Sie sich drum. Ich verfolge Keener und ich kann keinen weiteren Scheiß-Agent brauchen, der mir im Weg steht. Verstanden, Ma'am. Scheiße, scheiße. Lauter. Dringend. Boah. Den erwisch ich net. So, jetzt aber. Kann den ganzen Tag so. So. U aufheben. Falsch belegt, darum verdruck ich mich da aber. Ma'am, die Division hat Tschernenko ausgeflogen. Wir haben ihn verloren. Den kriegen wir später. Jetzt ist Keener dran. Was ist mit dem Deal, Ma'am? Warum hab ich jetzt da keine Granaten, bitte? Volle Granate, Renate. So, und jetzt, warum kann ich die nicht auslösen? Oh, jetzt ist wieder was verstellt oder was? Steuerung? Nee, Tastaturbelegung. Granate, G. G? Ah. Einmal aufgesperrt. Servus, guten Morgen. Da, ich kann jetzt, da muss ich da gucken. Rumschleichen. Panzer. System wieder online. Hm? Wo is denn da wer? Da is er. Treffen muss er was. Da is noch einer. Liegt wieder. Da noch einer. Mir verarschen jetzt, oder was? Alter. Ja. Der braucht die andere Weste, der braucht so lang zum Nachladen. Ja, und wieder weg. Einmal da. Warte, ich komm gleich zu dir. Passt. Da rennen da noch ein paar umeinander. Erwischen nicht jetzt aber. Nachladen. Der Chip hat fort, hab ich jetzt gesehen. Na, so weit. Ich glaube, ich sehe Dolores und eine Patrouille auf dem Weg zum Riesenrad. So. Einige Black Tusks bleiben zurück. Sieht nach einer Falle aus. Das sieht nach einer Falle aus. Jetzt schauen wir nur so drin. Ein DH-Rucksack. Jo. Oder war noch was? So. Living in a Box. Und jetzt? Ah, der Shit. Da steht der Dicke. Systemfehlfunktion. System deaktiviert. Greifen wir mal das. Warte, die Pyjamas. Dolores läuft durch die Geisterbahn davon. So. Ich behalte die Außenwelt im Auge. Durch. Vorsichtig, Agent. Zeug da einsammeln. Da war nix, oder? Dann mei Rucksack. Spezial, Rucksack. Is da noch was? Irgendwann. Da hammer aa noch was? Na. Ja. Ja, das mit dem Hunter weiß ja hoffentlich, glaub ich, ja jeder. Dass da drin ein Hunter zu spawnen beginnt, wenn man da das Richtige anschießt. Und zwar sind das, boah, wo waren die Viecher? Ratten mit rote Augen, da so Rattenviecher, ja. Und die, wo rote Augen leuchten, die muss man anschießen und dann spawnt ein Hunter. Ja. Und jetzt muss ich mal schnell Pause machen. I'll be back. So. Hebel betätigen. Oha. Wo is denn der gegangen? Außer Gefecht. Oh, ich verpiss mich schon wieder. Glaubst du net. System unterbrochen. System wiederhergestellt. Feind in Sicht. Kümmern. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Aha. Da die Spinne. So. Jetzt aber. So, wie, noch einmal. Schau, die leuchten grün. Do gibt's welche, die wo rot leichten. Die mit die rote Augen brauchst. Ich weiß nimmer auswendig, wo die waren, ne? Aber so ist es. Agent braucht Verstärkung. So, und jetzt muss ich mal schauen, also das mal testen da. Wo ist denn die? Der mache ich weniger Schaden, aber ich brauch die Weste dann mit dem Dings. Aber die jetzt gar nicht dabei. Ah, das ist so schlecht. Aber die umgerollt. Ja. Gut, dass ma das jetzt überhaupt machen kann. Mit geduckt ist das, macht nicht so viel Schaden, aber er landet einfach schneller noch. Ja, jetzt kann ich echt sagen, da ist so eine Ratte mit roten Augen. Mal, da haben wir ein paar. Ich weiß nicht, wie viel das sind, fünf oder sechs. Sind überall verteilt. Und das ist dann die letzte, und wenn's dann da rausgehst, dann kommt der Hunter. Feinde erkannt. Wo denn? Ich habe Dolores und ihre Patrouille auf der Promenade entdeckt. Sie konnten gerade noch einer Gruppe Cleaners ausweichen. Aber wenn man spielt, muss man ab und zu ein bissel andere Set-Teile hernehmen als wie in der Gruppe. Sonst fallt man zu schnell um. Ah, da war das wieder. Dich bring ich um! Oh, der trifft nix, siehst du das? Hey, du. Klatscher. Dann schmeißen wir da mal so Dinge auf die Birne. Oder? Okay, zuhören. Verteilen Sie sich. Cleaners, Division, egal wer uns im Weg steht, pumpen Sie ihm ein Scheißmagazin in den Kopf. Ist das klar? Ja, Ma'am. Ja, Ma'am. Bereit machen, Agent. Sieht aus, als warten die auf Sie. Ma'am? Rechnen Sie mit Gegnern im alten Park. Aus dem Scheiß wird nix werden. Jetzt bin ich nämlich wieder hier. Lass mal den Raum für einsammeln da. Eine Kiste. Weg, weg. Eine Kiste. Kiste, Kiste. Kiste. Oh, Rüstungsreparatur. Is weg. Schauen, ob ich bei der Drohne eigentlich das Richtige drin hab. Also gar net. Ich glaub, weil es aktiv is. Bin ich blöd. Guten Morgen. Ich mach grad das Tägliche halt. Und ärgere mich da. Da war doch auch noch mal so ein Ding, wo ich rein muss. Ja, genau. Und da rein. So, dann hab ich aber alle. Aktive Regeneration braucht keine Sau. Also halt wenig spektakulär. Ich mach nur den täglichen Einsatz, sonst nix. Weil ich Mats brauch. Und dann tu ich ein bissel durchlaufen, mach ich alles so in Ordnung. Ein Ticker, zwei Ticker. Oh, ein Ticker. Tötet sie, verdammt! So schwer ist das nicht! Wo ist der Torhüter? Das sind zu viele! Gibt es etwa immer noch keine Spur von Kina? Oh, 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 oh. Ah, doch nicht so. Ah. Der ist jetzt down. Scheiße, Hund. So, wo ist er? Da ist er. Ich triff nix, das ist so traurig, Alter. Seh ich nix. Die Bombe kannst du behalten, Meister. So, da war auch noch irgendwo einer. Ah, da kann man noch hoch. Ah, so, das war wieder eine Aktion. So. Keine Kugel mehr. Ist jetzt hiegekommen? Da ist er. Da ist er mal gegangen. Schau, schau. Schau, genau. Dolores und der Rest ihrer Patrouille wollen zur Achterbahn nordöstlich ihrer Position. Da wimmelt es von Cleanern. So. Kochbuch des Anarchisten. Okay. Alter. Da haben wir auch noch ein paar so Teile. Muss man aufhören. Oh, meine Kinder sind. Lauf jetzt das nimmer, ne? Scheiße! Vorsicht! Er kommt runter! Ach du Scheiße! Weg ist die Bahn! Dolores Jones. Ich dachte, du wärst längst tot. Aber du bist eine harte Nuss. Komm aus deinem Loch rausgekrochen, du feiges Arschloch. Und ich werde dir zeigen, wie hart ich bin. Danke, aber wir sind hier fertig. Kina? Kina! Ah, du verdammtes, elendes Stück Scheiße! Agent, ich sehe Dolores und die restlichen Mitglieder ihrer Einheit bei der eingestürzten Achterbahn. Okay, wer will ein paar Division Agents töten? Ich kann's kaum erwarten. Nix gesehen hab. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich muss mich wohl erst um dich, arme Sau, kümmern, bevor ich zu Keener kann. System gedrosselt. System reaktiviert. Lamb. Lamb? Das war's dann. Colin! Fuck! Jones ist weg. Der Einsatz ist gelaufen. Jetzt muss ich leider aufhören, weil jetzt muss ich meine Kinder verrichten. Nicht nur Black Tusk geleimt. Muss auch sein. Immerhin haben wir Tschernenko und können herausfinden, was er weiß. Aber ich bin jetzt demnächst öfter online, weil ich Urlaub hab. Ich muss in der Früh versuche ich es zum hier bringen. Und vielleicht auch am Tag jetzt etwa. So. Das war's dann. Man sieht sich, gell? Servus, pfiat eich.